Lass uns mal ein kleines Video zum Wochenendeinstieg machen. Mich erinnert das gerade so ein bisschen, da haben wir schon vor vielen Monaten drüber gesprochen, an 2011. 2011 hatten wir ein sonniges, warmes und vor allen Dingen rekordtrockenes Frühjahr und Ende Mai stellte sich die Wetterlage langsam um. Es wurde nass mit einem statistikverfälschenden Regen am letzten Maitag. Da hat es damals so viel geregnet, dass die Statistik nach oben gegangen ist. Und dann folgte ein wechselhafter und relativ nasser Sommer mit dem Höhepunkt des Tiefpunktes im Juli. Und dann folgte abermals eine sehr trockene Jahreszeit. Das war der Herbst 2011, September, Oktober, November, wo sehr wenig fiel. Im November hatten wir damals eine Rekordtrockenheit. Da mussten sogar die Bäume gegossen werden. Und die Umstellung kam dann zum Start in den meteorologischen Winter 11 auf 12 mit dem Dezember, wo wir sehr viel Regen und in den Bergen Schnee bekamen. Grüße Sie und grüße euch. Das hier ist ein Bild vom Christian vom Schweriner Schloss. Der Himmel ist wunderschön. Das sind diese satten Maifarben. Da gibt es aber ein paar Abers. Aber Nummer 1. Wir haben eine sehr klare Luft, immer noch mit sehr viel und nervigem Wind und relativ gedämpften Temperaturen tagsüber. Das heißt, die Kraft der Sonne, und die hat mordsmäßig Kraft, die spüren wir nicht. Sonnenbrandgefahr ist hoch, Sonnenstichgefahr ist hoch. Das gilt für alle Tage der nächsten Zeit bis einschließlich der nächsten Woche. Und auf der anderen Seite haben wir immer noch Boden- und Nachtfrostgefahr. Jetzt in den kommenden Nächten, dann gibt es wohl so eine kleine Pause und in einer Woche nochmal, ehe dann die Frostgefahr für diese Saison vorbei sein wird. Aber erst bitte in der übernächsten Woche. Wir steigen mal ein und schauen uns die Temperaturkurve an, die momentan berechnet wird. Das Grüne haben wir hinter uns, da war dieser fulminante Start in den Mai, der sommerlich war. Jetzt ging es runter, es ist unterkühlt und wir werden ums langjährige Mittel herumtaumeln und sind dann hier am Schluss, das wäre in dem Fall der 24. ungefähr im Bereich des langjährigen Mittels, des früheren Klimamittels. Im Vergleich zum neuen Klimamittel wären wir dann im Minus. Mal schauen, wie es dann bis Ende des Monats weitergeht. Ich wollte mit euch mal kurz die gemittelten Wetterlagen durchgehen, weil da ist was Interessantes drin. Wir starten mit dem 14. Mai, mit der nächsten Woche. Da haben wir immer noch das Boden- und das Höhenhoch über der nördlichen Nordsee und dem südlichen Nordmeer. Wir haben das Boden- und das Höhentief rund ums Baltikum. Wir sind dazwischen mit einer eher nordöstlichen Strömung. Es kommt immer wieder kühle Luft, gerade in tiefen Luftschichten herangezogen. Und die Abweichungen betragen östlich von uns Minus, westlich von uns Plus. Und auch im Südwesten Europas und gerade in Nordwestafrika ist es ebenfalls in 1500 Meter Höhe zu kalt. Das heißt, es kann nirgendwo eine größere Wärme zu uns kommen. Einen nächsten Zeitschritt weiter, am 19. Mai, da sind wir dann hier immer noch unter diesem Hoch. Das hat sich im Prinzip überhaupt nicht verändert. Das Tief hat sich hier zwar ein bisschen abgeschwächt, aber die Beulen, die hier von Nordosten reingehen, schaben immer wieder den Höhenhochdruck ab. Und in 1500 Meter Höhe bleiben die Temperaturen relativ kühl, gehen aber ein bisschen nach oben. Und im Süden der Iberischen Halbinsel kommt jetzt mal Sommerluft an, im Mittel. Hier ist es dann sogar minimal zu warm. Wir sind an der Trennlinie zwischen kälterer Luft im Osten und milderer Luft im Westen und Nordwesten. Und diese milde Luft, die stützt dieses Hoch. Und dann passiert's. Nur 6 Tage später, am 25. Mai, ist das Hoch weg. Und wir haben einen riesigen Trog über dem Nordmeerraum. Und da, wo der Hochkern lag, ist jetzt mehr oder weniger der Tiefkern. Und alles schabt sich dann in die andere Richtung nach unten aus. Hier ist der Keil des Azorenhochs, der reicht bis zu den Westalpen. Die Temperaturen gehen auf der einen Seite von Nordwesten her ein bisschen zurück. Auf der anderen Seite geht es durch diese Strukturumstellung der Wetterlage los, dass so die Wärme und die Hitze langsam im Mittelmeerraum Fuß fassen können. Das heißt, die Regenzeit könnte dann hier mittellangfristig vorbei sein und auf der anderen Seite der Alpen bei uns könnte eine nassere Periode, eine Regenzeit beginnen. Und im Vergleich zum langjährigen Mittel, ist alles im langjährigen Mittel bis minimal zu kühl. Wir gehen nochmal zurück und schauen das von der Struktur her an. Omega-Lage, ist klar, 14.
Ganz klar. Wir sind auf der allerdings kalten Seite. Wenn wir auf der Seite wären, wäre es ein bisschen wärmer. Und dann 5 Tage später, das können wir so lassen, es bleibt dabei. Und 6 Tage später drehen wir das Ganze um und aus der Omega-Lage wird eine Trog-Lage. Und das ist ja wohlgemerkt das Mittel der Berechnungen. Da kann man nicht sagen, wo liegt genau ein Tief. Das Tief kann auch hier liegen und wir kommen auf die Südseite, dann bleibt es trotzdem trocken und wird nur wärmer. Aber die Grundgroßwetterlage wird sich wohl langsam umstellen. Schauen wir mal ganz kurz auf die Niederschläge für Europa in der nächsten Zeit. Bis zum 24. Mai nach dem amerikanischen GFS-Modell, dem Nullerlauf. Und da sehen wir, wie weit das nach Süden ausgreift, bis Nordafrika die Niederschläge. Der gesamte Mittelmeerraum wird nass und wir würden dann am Ende des Vorhersagezeitraums auch ein bisschen was abbekommen. Der Sechserlauf macht hier dann rund um die Nordsee nochmal Trockenheit. Danach wird es aber auch hier vorbei sein und abermals alles um das Mittelmeer herum nass. Das europäische ECMWF-Modell macht mit seinem Hauptlauf von heute Morgen für den 23. Mai ebenfalls ein großes Tief über Nordeuropa. Wir kämen in eine westliche Lage rein. Da würden dann Randtiefs entstehen, so Wellen, und die könnten dann so richtig mal was aus der Warmluftpulle nehmen, die ist dann feucht, die Luft vom Atlantik, und so über uns hinwegwogen, dass da mal größere flächendeckende Regenfälle passieren könnten. Das ist wohlgemerkt die Umstellung der Wetterlage hin zu einer anderen Grundwetterlage, die das induzieren kann. Und das wird hier eben angedeutet. Und die Niederschläge sind ähnlich wie beim amerikanischen Modell für die nächsten rund 2 Wochen auch so. Über weiten Teilen Europas ist es nass. Bei uns kommt dann ein bisschen Nässe dazu. Das wird nicht in der nächsten Woche passieren. Ich könnte jetzt auch eine Wetterkarte raussuchen mit 7 Tagen, da ist nichts drauf. Und dann behaupten oder sagen, es passiert nichts und danach ist alles offen. Es ist immer alles offen, auch für den nächsten Tag. Aber von der Grundstruktur kommt da was in die Änderung. Wir schauen mal ein Ensemble an für Würzburg vom amerikanischen GFS-Modell. Da ist alles im Bereich des Mittels. Hier haben wir das langjährige Mittel in 1500 Meter Höhe aus 30 Jahren, das Klimamittel, und das ist das Mittel aller Berechnungen. Hier unten sind die Niederschlagssignale und da erkennen wir, dass nach der kalten Sophie ab dem 15. so ganz langsam, aber so treppchenweise aufsteigend immer mehr Niederschläge dazukommen. Das macht das amerikanische und das macht auch das europäische Modell. Da ist also was im Busch. Erste Hälfte trocken, zweite Hälfte nass. Und dadurch, dass da sehr viele in beiden Modellberechnungen Läufe dahinter stecken, die Niederschlag bringen und der Hauptlauf hier in hellgrün eher noch konservativ ist, können wir davon ausgehen, dass die zweite Monatshälfte eine Änderung bei den Niederschlagen bringen kann. Und so lege ich euch persönlich ans Herz, die nächste Woche rein witterungstechnisch, das darf man auch auszunutzen, auch wenn es trocken ist und auch wenn sonst irgendwas ist. Man darf das Wetter für eigene Zwecke nutzen, man darf es schön finden, man darf es genießen. Danach kommt was anderes und dann ist die Natur auch wieder dran. Ein anderes Problem sind die Nachtwerte. In der kommenden Nacht, alles das, was hier im hellblauen Bereich ist, kann Bodenfrostgefahr bergen. +1 bis +2 Grad werden kritisch. Das sind ja die Gitterpunkte, da sind Hügel drauf, da sind Täler drin und in den Tälern droht dann auch Luftfrost. In der Nacht von morgen auf übermorgen, von Samstag auf Sonntag, ist vor allen Dingen Mecklenburg-Vorpommern wieder dran. Und in der Nacht von Sonntag auf Montag im Prinzip die gesamte Osthälfte. Weite Teile Deutschlands haben dann nochmal Bodenfrost und Nachtfrostgefahr. Und dann kommt vermeintlich eine Pause, wo nichts ist. Aber es wird wohl nochmal ein Schub an kälterer Luft kommen, und zwar am nächsten Wochenende, in der Nacht von Freitag auf Samstag, also in einer Woche, wäre der Südosten und der Alpenraum dran und in der Nacht von Samstag auf Sonntag nochmal die gesamte Osthälfte Deutschlands sowie der Alpenraum. Das heißt, es juckt in den Fingern, ich weiß, bei uns steht auch alles voll, wir warten und warten und warten und warten, aber wir müssen warten. Eine Woche noch. Nach dem nächsten Wochenende könnt ihr alles unbesorgt raussetzen und es wird dann auch loswachsen wie Bolle, weil die Nächte dann nicht mehr so kalt sind und dann steht auch Regen auf dem Programm. Das nochmal die Zusammenfassung. Bisschen rumgemalt. Die Nacht- und Bodenfrostgefahr, das ist die Nachtfrostgefahr, die ist nochmal relativ verbreitet und das hat nichts, aber auch gar nichts mit einer Höhenlage zu tun. Es ist völlig wurscht, ob wir auf Meereshöhe sind oder auf 1000 Meter Höhe. Die Nachtfrostgefahr bei der Jahreszeit kann dann überall sein. Zu guter Letzt noch ein Blick auf die Taupunkte. Die sind dahingehend wichtig, die zeigen so ein bisschen, welche Luftmasse, welchen Charakter die Luftmasse hat. Sind die Taupunkte niedrig und bewegen sie sich bei um die
0 Grad, dann ist das eher eine, die nochmal Bodenfrost bringen kann. Wenn sich dann die Taupunkte nach oben bewegen, und das tun sie in der zweiten Vorhersagehälfte, gehen sie deutlich nach oben. Da sind kaum noch Läufe dabei, die 0 Grad tangieren. Einmal hier für Potsdam, einmal für Friedrichshafen, also Nordosten, Südwesten. Da erkennen wir, aha, da kommt eine andere Luftmasse. Die ist noch nicht so warm, die Luftmasse, oder die Taupunkte sind noch nicht so hoch, dass Schwüle aufkommen kann, aber wir bewegen uns dann weg von dieser trocken, kühlen bis kalten Luft, in der Jahreszeit entsprechend feuchtere Luft, die dann eben Regen bringen kann und wahrscheinlich auch wird. Schönen Abend und bis morgen.